Prost. Sag ich Prost. Da bin ich mit dem Klowagen raufgefahren, weißt du? Ja. Und das Fenster zugedreht. Ich hab angestanden am Klowagen. Geh weiter. Ja, ich hab geglaubt, dass wir was zum Scheißen haben. Ja. Bei uns deppert, Hubert. Was denn? Die Werkstatt, die ist fest zusammengeräumt. Ja, freilich. Ordnung ist das A und O in einer Werkstatt. Na du, Ignaz, huck ma nieder, ich hab so viel zum Verzählen, komm. Da sitzt du hier fein. Du bist schon hergerichtet da für uns zwei, ne? Ja, so fest eingerichtet. Ja, freilich. Leck mich am Arsch. Verzähl. Na ja, eh nix eigentlich. Wir haben uns schon so lange nicht mehr gesehen. Ja. Nicht irgendwas da. Was geht bei den Hasen bei dir? Bei den Hasen? Du bist mir einer. Na, bei den Hasen, meine einzigen Hasen sind meine Kühe, die ich hab. Ja, geh weiter. Ja, seitdem sie keinen Landjugendball oder gar nix, kein Bierzelt, gar nix. Gibt's nix mehr, gell? Stefaniball, alles ausgefallen, kommen wir nochmal unter die Leute. Ja, aber Schnee geräumt hast du schon heuer ein wenig, oder? Ja, wie ein Blöder. Drei Gmeinten halt dazu. Na, geh weiter, drei Gmeinten? Drei Gmeinten. Bin nochmal gefahren, 4 Uhr aufgestanden, 11 Uhr auf die Nacht ins Bett. Ja, geh weiter. Wann hätte ich schlafen sollen? Ja, das ist ja kein Leben. Ja, nein. Nein, geh weiter. Nein, nein. Du Hubert, was ist denn das eigentlich für ein geschissener Sender? Nur Blödsinn an dem Scheißradio, ich sag's dir, schalt einmal weiter. Okay, schalt weiter, das braucht auch kein Mensch. Nein, schalt aus, schalt aus. Wie ich meine musikalische Karriere gehabt hab, da hätt's sicher die Sachen nicht gegeben. Also Hubert, du kannst mir viel erzählen. Ja. Aber du und musikalisch, ja, das ist wie wenn ich Skispringen gehe. DJ Hubi. DJ Hubi war auf jedem Landjugendfestl um 20 Kilometer im Umkreis. Von 20 Kilometer war der DJ Hubi überall. Bei meinem Sound, da hat's die Weiber die Unterhosen angebeidelt, das sag ich dir. Wie das ist. Das glaub ich erst, wenn ich ein Foto gesehen hab. Ja, ja, klar. Ja, Hubert, jetzt pass mal auf. Angenommen. Angenommen, ja. Die haben jetzt noch länger so eine geschissene Musik. Ja, ja. Und Bierzeltsaison geht wieder an. Ja, die geht jetzt wieder voll los, ja. Na ja, dann braucht's eine gescheite Musik. Da braucht's eine Musik. Und wenn die das nicht schaffen mit dem Kastl, dann schaffen wir zwei das, ne? Ja, genau so ist's. Wie ist das so? Wir zwei schreiben ein Liedl. Ein eigenes Liedl. Wir zwei. Ich seh schon. Sieh ganz schön überall. Musik. Ja, aber warte jetzt mal, beim Silbereisen. Was haben wir heutzutage? Heute sind wir aufgestanden, dann haben wir mal, das sagen wir nicht, dann haben wir halt ein Kirre gegangen, ne? Kirre war aber Sonntag ist. Ja, dann sind wir heimgekommen und ein Brandl gegeben. Ein Brandl hat's gegeben. Ah, das schreib ich gleich auf, das schreib ich gleich auf. Ich hab gar nicht gewusst, dass du schreiben kannst. Ja, freilich. Alles nachgelernt am Wifi. Wifi-Kurs gemacht. Seitdem kann ich schreiben. So, wie geht jetzt die erste Zeil? Es ist schon wieder Sonntag.